Like when I met God, Als ich Gott getroffen hatte, I asked God, fragte ich Gott, what shall I call you? wie soll ich dich nennen? God said to me, can call me parents. Und Gott hat zu mir gesagt, du kannst mich Eltern nennen. I'm your mother and I'm your father. Ich bin deine Mutter und ich bin dein Vater. So the true expression in future is, God is our parents. Und der wahre Ausdruck ist dann in der Zukunft, dass Gott unsere Eltern ist. Because parents' love is always unconditional. Weil die Liebe der Eltern ist immer bedingungslos. Mankind try every key, Die Menschheit hat jeden Schlüssel versucht. and they never could bring the peace on this earth. Und sie konnten nie diesen Frieden auf die Erde bringen. Even angels try everything. Selbst die Engel haben alles versucht. They inspired even many religions, Sie haben selbst viele Religionen inspiriert. but they could not bring the peace on earth. Aber sie konnten nicht den Frieden auf Erden bringen. But we never tried one key. Aber wir haben nie diesen einen Schlüssel benutzt. One key we have to try. Ein Schlüssel, den müssen wir versuchen. God was the creator. Gott war der Schöpfer. He created external and internal life. Er erschuf das äußerliche und das innerliche Leben. And he is the one who can give the purpose of life to his creation. Und er ist derjenige, der den Sinn seiner Schöpfung geben kann. And God said to me, 4 eyes, Und Gott sagte zu mir unter 4 Augen, tell mankind. sagt der Menschheit, New time in 21st century is die neue Zeit im 21. Jahrhundert ist one family world centered on God. eine Weltfamilie ausgerichtet auf Gott. One humanity, Eine Menschheit, one family. eine Familie. And God says, I will be centered on my creation. Und Gott sagte, ich werde ausgerichtet auf meine Schöpfung sein. So when God says, Das heißt also, wenn Gott sagt, this key in human history we never have used until now. dass wir diesen Schlüssel in der menschlichen Geschichte nie bis jetzt benutzt haben. God is not a 85% good and 15% evil. Gott ist nicht 85% gut und 15% böse. This is a wrong if some prophets say God is have something to do with evil. Das ist einfach falsch, wenn irgendein Prophet sagt, dass Gott etwas mit dem Bösen zu tun hat. This is absolutely wrong if religions say that God is the one who created hell. Es ist absolut falsch, wenn die Religionen sagen, dass Gott derjenige ist, der die Höllen erschaffen hat. No, mankind has created hell. Nein, die Menschheit hat die Hölle erschaffen. When they show their back to God, Als sie ihren Rücken Gott zeigten, they went in the way of darkness. gingen sie den Weg der Dunkelheit. And God is a light, Und Gott ist aber Licht. light of this universe, Das Licht dieses Universums. light of eternal life. Das Licht des ewigen Lebens. And God is the one who giving the purpose of life in human creation, angel creation and every creation. Und Gott ist derjenige, der den Sinn des Lebens in der Engelschöpfung, in der menschlichen Schöpfung und aller anderen Schöpfungen vorgibt. Without God, Ohne Gott mankind can live wherever they want to live. kann die Menschheit auch dort leben, wo immer sie auch möchte, Any planet they can live. auf irgendeinem Planeten, egal wo. But when they will talk about peace, Aber wenn sie über Frieden reden werden, when they're gonna talk about true happiness, wenn sie über wahre Freude sprechen werden, when they're gonna talk about real happiness wenn sie über die wahre Freude sprechen werden and true love, und der wahren Liebe, then without God,
ist ohne Gott, is not possible to create. ist all das nicht möglich zu erschaffen. Why I'm saying? Warum sage ich das? God said to me, Gott sagte zu mir, I am the true quelle and essential where peace and happiness and love begin. er sagte, er ist die wahre Quelle, wo wahrer Frieden, wahre Freiheit und wahre Liebe beginnt. Without him, God said, every soul will be empty, every spirit will be empty. Er sagte, ohne ihn wird jeder Geist und jede Seele leer sein. And also our heavenly parents, God, he says that in this whole eternity, you will never find home without him actually. Und Gott, unsere himmlischen Eltern, sagte auch, dass in der ganzen Ewigkeit ohne ihn du nie dein Zuhause finden wirst. And also, if there would be many God, Und auch, wenn es viele Götter geben würde, then creation would be absolute disorder. dann wäre die Schöpfung in absoluter Uneinigkeit. Look at this beautiful creation. Sieh dir diese wunderschöne Schöpfung an. And when you spiritual open, and you can travel, you can see the eternal life. Und wenn du geistig offen bist, dann kannst du auch das ewige Leben, wenn du geistig reisen kannst, dann kannst du auch das ewige Leben beobachten. How perfect is eternal life. Wie perfekt das ewige Leben ist. Only we are living too little world. Aber wir leben einfach nur in einer zu kleinen Welt. And that was my concern. And I was saying that now when I will leave this land, God will give me something universal. Und das war auch meine Sorge, oder das war das, was mich aufmerksam gemacht hat, dass wenn ich dieses Land verlassen werde, dann wird Gott mir etwas Neues geben. Because God is a universal God. Weil Gott ist ein universeller Gott. God is not a God of one planet. Gott ist nicht einfach nur ein Gott eines Planeten. God's universal truth is brighter. Gottes universelle Wahrheit ist viel breiter. And human beings make everything limited. Aber die Menschen machen alles begrenzt. Prophet make many things narrow. Die Propheten machen viele Dinge eng. But this is not a God. Aber das ist nicht Gott. Because God gave you universal mind. Weil Gott dir den universellen Verstand gegeben hat. That you can think whatever you wish to think. Dass du auch alles denken kannst, was auch immer du denken möchtest. But with a responsible way. Aber auf verantwortliche Weise. God gave you most beautiful expression to see. Gott hat dir den wunderschönsten Ausdruck gegeben, um zu sehen. God said to me, it took eternal time period to create Isaac. Gott sagte zu mir, es brauchte eine ewige Zeitperiode, um die Augen zu erschaffen. That's why Bible is saying God created man in his own image. Und deswegen sagt auch die Bibel, dass Gott den Menschen in seinem eigenen Ebenbild erschaffen hat. This is very deepest truth. Das ist eine sehr tiefe Wahrheit. Every expression what God has. Jeden Ausdruck, den Gott hat. Hearing, Zu hören, see, zu sehen, smell, zu riechen, taste, zu schmecken, feeling. zu fühlen. Everything God gave it to us. Alles hat Gott uns gegeben. Why God give it to us? Warum hat Gott uns das gegeben? Because God created us and God created this creation for joy. Actually. Weil Gott uns erschaffen hat und alles andere zur Freude. Yeah. God do not want to put you under this jail actually. Gott möchte dich nicht unter dieses oder in dieses Gefängnis stecken. God want to see you free. Gott möchte dich frei sehen. We have a wrong concept that if we meet God or we believe God, God want to take our freedom away. Wir haben ein falsches Konzept, dass wenn wir Gott treffen oder Gott sehen, dass er dann unsere Freiheit wegnimmt. Heavenly Father said to me, Und der himmlische Vater hat auch zu mir gesagt, you will grow every heaven du wirst in jeden Himmel wachsen and other creation. und in anderen Schöpfungen.
And then you will go a new heaven. Und dann wirst du in einem neuen Himmel wachsen. You will grow more. Und dort wirst du mehr wachsen. Then you will go another heaven. Und dann in einem anderen Himmel. And there will be continue heavens and heavens and heavens. Und es wird immer weiter und weiter neue und neue Himmel geben, in denen du wachsen wirst. And you will receive more and more light of God. Und du wirst mehr und mehr Licht Gottes erhalten. And you will come to know God more and more deepest way. Und du wirst Gott auf immer tiefer und tiefere Weise kennenlernen. Thank you so much. And next time we begin a new chapter. Danke fürs Zuhören und beim nächsten Mal werden wir mit einem neuen Kapitel anfangen.